Monsieur le vice-président de la Confédération, Madame la conseillère fédérale, Mesdames et Messieurs, bonjour, bienvenue à cette conférence de presse qui sera consacrée aux décisions prises ce matin par le Conseil fédéral concernant l'épidémie de coronavirus. Vous avez reçu l'ensemble des documents qui vous étaient destinés pour cette conférence de presse et pour la séance du Conseil fédéral qui s'est déroulée ce matin. J'ai le plaisir d'accueillir aussi à cette conférence de presse Monsieur Daniel Koch, le responsable de la division maladies transmissibles de l'OFSP, M. Eric Scheidegger, le chef de la direction de la politique économique et directeur suppléant du SECO, M. Boris Turcher, le chef de la direction du travail au SECO, M. Mario Gattiker, le secrétaire d'État aux migrations, ainsi que Mme Gabi Solochi, la secrétaire générale de la conférence des directrices et directeurs cantonaux des affaires sociales. Nous rejoindra dans quelques minutes encore M. Bachi Dur, le conseiller d'État vice-président de la conférence des directrices et directeurs des départements cantonaux de justice et police. Nous ferons la conférence de presse de la manière suivante. Monsieur le conseiller fédéral et vice-président Guy Parmelin s'exprimera en premier, ensuite Madame la conseillère fédérale, suivie de Monsieur Mario Gattiker et de Monsieur Bachidur, et nous prenons toutes vos questions à la fin des présentations. Nous allons immédiatement commencer en passant la parole à Monsieur le vice-président. Merci, Monsieur le vice-chancelier, Madame la conseillère fédérale, Mesdames et Messieurs les représentants des médias, Mesdames et Messieurs, meine sehr geehrten Damen und Herren, der Bundesrat will die Gesundheit der Menschen und auch das Gesundheitssystem in der Schweiz schützen. Er hat dafür verschiedene Maßnahmen beschlossen. Seit der ersten Stunde ist auch die Wirtschaft stark betroffen. So stark wie seit dem Zweiten Weltkrieg nie mehr. Dafür hat er folgende Strategie definiert. Er will konkret und sofort wirksam mit Kurzarbeit die Löhne sichern und Entlassungen verhindern. Mit Bürgschaften genügend Liquidität für Unternehmen ermöglichen. Direkt Betroffene als Härtefälle unterstützen. Der Bundesrat hat diese Strategie heute bestätigt. Das allein genügt aber nicht. Der Bundesrat sieht in 7 Punkten sofort Handlungsbedarf. Erstens, der Bundesrat will den indirekt betroffenen Selbstständigen wie zum Beispiel Taxifahrer und anderen Härtefällen helfen. Das Departement des Innern muss zusammen mit dem WBF und dem EFD bis nächsten Mittwoch konkrete Lösungsvorschläge ausarbeiten. Zweitens, mein Departement muss ebenfalls bis nächsten Mittwoch prüfen, wie allen Angestellten auf Abruf und Angestellten in privaten Haushalten Kurzarbeit ermöglicht werden kann. Drittens, der Bundesrat will mehr Geld für Bürgschaften zur Verfügung stellen. Das EFD muss bis Freitag einen entsprechenden Antrag ausarbeiten, parallel. Viertens, das EFD soll zusammen mit meinem Departement ein allgemeines Vorgehen gegen Missbräuche bei Überbrückungskrediten entwickeln. Fünftens, es soll ebenfalls zusammen mit meinem Departement Lösungen für zukunftsfähige Start-ups erarbeiten. Sechstens, bis zum 15. April müssen wir zusammen mit dem Bundesamt für Justiz für die Reisebürobranche eine Vorlage zur Verlängerung des Betreibungsstillstandes vorlegen. Siebtens, das Bundesamt für Kultur und das Bundesamt für Sport müssen für ihre Bereiche zusammen mit den Kantonen bis am 8. Mai eine Verlängerung der Maßnahmen prüfen. Mesdames et Messieurs, le Conseil fédéral a procédé aujourd'hui à une analyse approfondie de la stratégie ciblée suivie jusqu'ici. Celle-ci, il faut le rappeler, vise à éviter les cas de rigueur. Je veux être clair, nous sommes en plein milieu d'une crise. Il ne s'agit pas de maintien d'un style de vie, mais d'assurer la survie des plus vulnérables et de leur permettre de passer le cap de cette crise. Le Conseil fédéral constate que les mesures annoncées ont été mises en place rapidement et que les demandes pour les différentes formes d'aide sont traitées avec célérité, efficacité et sans charge bureaucratique excessive. Déjà, 119 banques participent par exemple au programme de prêts cautionnés Covid-19.
Au 31 mars, c'est-à-dire hier soir, plus de 53 750 accords de crédit ont été conclus pour une somme moyenne de 198 000 francs suisses et un volume total estimé de 10,6 milliards de francs. Toujours au 31 mars, plus de 86 190 entreprises avaient déposé des requêtes pour des indemnités de réduction d'horaire de travail, RHT, Kurzarbeitsentschädigung, KAE, pour un total de plus de 1 17 359 employés. Cela représente près de 19,6% de la main-d'œuvre suisse. Cela vous donne une idée de l'impact de cette épidémie sur l'économie de notre pays. Mais je l'avais dit aussi plusieurs fois et je le répète aujourd'hui, l'aide va arriver. Le Conseil fédéral tient une nouvelle fois à remercier toutes les personnes qui rendent cela possible, et cela tant dans les administrations fédérales et cantonales qu'au sein des banques, des instituts de crédit. Au vu de la large demande d'aide de la part des entreprises, le Conseil fédéral a demandé au département des finances d'étudier une augmentation de la somme à disposition pour les cautionnements. Mesdames et messieurs, le Conseil fédéral est conscient que beaucoup de personnes rencontrent des situations extrêmement difficiles. Il veut leur venir en aide. Il estime cependant qu'il n'est pas possible de répondre aux nombreuses demandes d'indemnisation avec une couverture générale à fonds perdus, comme cela a parfois été suggéré. Les besoins financiers pour une couverture générale ne sont pas quantifiables et mettraient en danger la stabilité des finances fédérales si la crise devait durer et, par voie de conséquence, mettrait en danger aussi l'attractivité de notre place économique. Le Conseil fédéral veut par conséquent poursuivre et optimiser sa stratégie actuelle en étudiant les possibilités de prolonger ou d'étendre ces mesures de soutien pour éviter des cas de rigueur. Les objectifs poursuivis restent toujours les mêmes. Pour mémoire, défendre l'emploi, garantir les salaires, aider les indépendants, éviter les insolvabilités faute de liquidité. Le Conseil fédéral est conscient qu'actuellement de nombreuses personnes qui sont indirectement touchées par les mesures de restriction des activités économiques tombent entre les mailles du filet. Nous avons en effet près de 330 000 indépendants en Suisse. Près de 270 000 ne peuvent pas bénéficier de l'indemnité coronavirus pour perte de gain. Cette indemnisation n'a été en effet conçue que pour les professions directement touchées par une interdiction d'exercer selon l'ordonnance de Covid-19. Parmi les professionnels démunis, on trouve plusieurs professions qui connaissent parfois des chutes de revenus de près de 90%. Pour répondre de manière ciblée aux cas de rigueur parmi ces indépendants, le Conseil fédéral a chargé le département de l'Intérieur, en particulier l'Office fédéral des assurances sociales, avec le soutien du département fédéral des finances et de mon département, d'étudier un concept d'extension des indemnisations selon le modèle de l'assurance perte de gain. Une extension des indemnisations Corona pour perte de gain exige cependant de pouvoir s'assurer des ayants droit. De plus, il faut savoir que les caisses de compensation cantonales sont déjà extrêmement sollicitées par des dizaines de milliers de demandes de soutien en matière de perte de gain qui s'ajoutent aux prestations courantes. Elles ne sont pas en mesure de faire face à un nouveau surcroît de travail sans mettre en danger leur capacité à verser les retraites, les indemnités de l'assurance invalidité et les autres subsides et aides dont elles ont la charge. Il s'agira donc de trouver une solution qui permettra de définir clairement les cas de rigueur et d'examiner, s'il est possible, d'automatiser autant que nécessaire les processus et de trouver de nouvelles voies de distribution de telles aides. Le Conseil fédéral a aussi chargé mon département d'étudier la possibilité d'étendre le chômage partiel à certaines catégories de travailleurs
encore non couverts, notamment le travail sur appel lorsque l'activité fluctue fortement, ainsi que les aides à domicile. D'autres mandats que j'ai déjà mentionnés concernent encore les agences de voyage, la culture, le sport et les start-up. Nous allons enfin analyser de façon plus approfondie comment la situation peut évoluer lorsque les mesures pourront être levées en Suisse et quelles mesures seront nécessaires pour assurer la reprise économique. En résumé, le Conseil fédéral devra trouver un équilibre entre les mesures existantes et les aides supplémentaires nécessaires pour subvenir aux besoins immédiats et vitaux des entreprises, des employés et des indépendants. Deuxièmement, garder une marge de manœuvre suffisante pour arriver à couvrir toute la durée de la crise. Et troisièmement, enfin, préserver la durabilité des finances publiques afin de pouvoir assurer la reprise économique. Et pour y parvenir, et au risque de me répéter, il faut préserver toute l'activité économique qui est possible dans le cadre des prescriptions de l'Office fédéral de la santé publique. Cela exige de la créativité et de la coopération, tant des patrons que des employés. Si une situation sur le lieu de travail ne répond pas aux exigences actuelles en matière de santé publique, il faut pouvoir proposer des solutions pour l'améliorer. L'avenir de votre entreprise, l'avenir des entreprises et aussi la prospérité du pays en dépendent. Nous devons pouvoir travailler partout où cela est possible. Meine Damen und Herren, zum Schluss halte ich auch noch auf Deutsch fest. Es wird ein Leben nach der Krise geben. Der Bundesrat will die mittel- und langfristigen volkswirtschaftlichen Auswirkungen weiter analysieren. Gleichzeitig will er geeignete Strategien und Maßnahmen für die Zeit nach der Lockerung der gesundheitspolitischen Maßnahmen erarbeiten. Das alles braucht Zeit. Wenn ich aber schaue, was in den letzten 16 Tagen passiert ist, stelle ich fest, mehr als 1 Million Menschen erhält dank Kurzarbeit weiter den Lohn. Wir haben in 8 Tagen ein 40 Milliarden Wirtschaftspaket geschnürt, um Unternehmen Liquidität zu garantieren. Der Bundesrat ist bereit, weitere Mittel zu sprechen. Lassen Sie mich allerdings auch Folgendes festhalten. Ohne wirtschaftlichen Schaden kommen wir nicht durch diese Krise. Der Bundesrat ist aber bemüht, diesen Schaden so klein wie möglich zu halten. Das Ziel des Bundesrates ist es aber, dass die gesundheitliche Situation im Land es erlaubt, so schnell wie möglich wieder zu einem normalen Leben zurückkehren zu können. Merci de votre attention. Merci, Monsieur le Vice-président. Madame la conseillère fédérale, vous avez la parole. Ja, ich danke Ihnen, Herr Vizekanzler, geschätzter Herr Kollege, Herr Regierungsrat, Herr Staatssekretär, meine sehr verehrten Damen und Herren. Die Corona-Pandemie und auch die ergriffenen Maßnahmen haben auch Auswirkungen auf den Asylbereich. Sie betreffen insbesondere die Unterbringung von Asylsuchenden, das Asylverfahren und auch den Vollzug von Wegweisungen. Und diese Fragen sind bekanntlich auch Verbundaufgaben und ich bin deshalb sehr froh, wir kommen ja dann noch darauf, dass die Kantone hier präsent sind. Der Vizepräsident der Kantonalen Konferenz der Justiz- und Polizeidirektorinnen und Direktoren, Herr Regierungsrat Baschi Dürr, er vertritt den Präsidenten der Konferenz, der, wie Sie wissen, an Corona erkrankt ist und möchte ihm auch auf diesem Weg von Herzen gute Besserung wünschen. Auch vertreten ist die SODECA durch die Generalsekretärin der SODECA, Frau Gabi Söleschi. Nun, das Asylwesen unterscheidet sich nicht von anderen Bereichen, die von der Pandemie betroffen sind. Hier gilt auch primär der Schutz der Gesundheit der betroffenen Personen. Zugleich gilt es aber auch, den Kernbereich des Asylsystems aufrechterhalten zu können.
auch im Sinne eines funktionierenden Rechtsstaates. Das ist zentral. Auch in einer Krise muss der Rechtsstaat seine Wirkung entfalten. Die Schweiz muss ihre völkerrechtlichen Verpflichtungen nachkommen können und muss den Personen Schutz gewähren, die auf diesen Schutz angewiesen sind, gerade im Interesse jener Personen, die eben ein Recht haben auf Asyl. Und gleichzeitig muss es auch möglich sein, dass Personen ohne Anspruch auf Schutz auch weggewiesen werden können. Dazu kommt eine Sistierung der Asylverfahren, würde, wie das zuweilen gefordert wird, würde innerhalb kürzester Frist zu erheblichen Unterbringungs-, Kapazitäts- und Vollzugsproblemen führen. Das würde das erste Ziel, den Gesundheitsschutz, gefährden, weil dann die vom BAG empfohlenen Hygiene- und Verhaltensmaßnahmen zur Bewältigung der Corona-Krise nicht mehr umgesetzt werden könnten. Aus diesen Gründen ist es für den Bundesrat keine Option, die Asylverfahren einfach auszusetzen. Und dieser Entscheid von heute liegt auf der Linie von vergangenen Entscheiden des Bundesrates, die wir im Justizbereich eben gefällt haben. Wir haben ja die Gerichtsferien verlängert, respektive vorgezogen, aber eben nicht ins Verfahrensrecht eingegriffen. Nun, wir befinden uns ja glücklicherweise nicht in einer Migrationskrise. Im Gegenteil, es gibt sehr wenige Asylsuchende, die in die Schweiz kommen. Trotzdem stellt die Corona-Pandemie das Asylwesen vor große Herausforderungen. Das gilt unter anderem für die kollektiven Unterkünfte von Bund und von den Kantonen. Auch bei der Befragung von Asylsuchenden braucht es Anpassungen, um die BAG-Empfehlungen einhalten zu können. Aufgrund der außerordentlichen Situation und den Einschränkungen, mit denen alle Beteiligten auch im Asylwesen konfrontiert sind, haben wir bereits Sofortmaßnahmen ergriffen. Zum Beispiel an der Grenze. Sie wissen, dass der Bundesrat bereits am 13. März erste verschärfte Einreisebeschränkungen erlassen hat, sowie entsprechende Grenzkontrollen, dies in Übereinstimmung mit dem Schengener Grenzkodex. Der Bundesrat hat seither Schritt für Schritt dieses Grenzregime der neuen Lage angepasst. Es gilt jetzt grundsätzlich eine Einreisesperre respektive ein Einreiseverbot mit Ausnahmen für den gesamten Schengen-Raum, mit Ausnahme natürlich für das Fürstentum Liechtenstein. Bei den Drittstaaten werden keine Visa mehr erteilt. Diese Einreisebeschränkungen betreffen auch Asylsuchende, die über die Landgrenze einreisen wollen. Es gibt, gestützt auf die Bundesverfassung in einer Notlage, Artikel 185 der Bundesverfassung, kein Anrecht auf Durchführung eines Asylverfahrens in einem bestimmten Staat. Wenn eine Person aus einem sicheren Drittstaat einreisen will, und das ist bei den umliegenden Staaten der Fall, dann können sie auch im Asylbereich zurückgewiesen werden. In den Bundesasylzentren wurden auch Maßnahmen getroffen. Es wurden nach den Vorgaben des BAG alle nötigen Hygienemaßnahmen ergriffen. Risikogruppen wurden isoliert und die Kapazitäten erweitert, damit die Abstandsregeln eingehalten werden können. Wir haben die stillgelegten Zentren wieder reaktiviert. Wir sind bei über 4.000 Plätzen, etwa bei 4.300 Plätzen, belegen aber eben wegen den Distanzregeln nur die Hälfte der Plätze, und die Asylsuchenden werden vor Ort umfassend über die Risiken informiert. Diese Maßnahmen greifen bereits jetzt, und an seiner heutigen Sitzung hat der Bundesrat zusätzliche Maßnahmen beschlossen. Ich habe es bereits gesagt, der Bundesrat will keinen Stillstand im Asylbereich. Die Gefahr vor Ansteckungen mit dem Coronavirus muss minimiert werden für die Asylsuchenden und für alle Personen, die am Verfahren beteiligt sind. Dafür ist es notwendig, in einzelnen Punkten vom geltenden Recht abzuweichen. Diese Punkte hat der Bundesrat heute in einer Verordnung geregelt. Ich gebe Ihnen einen kurzen Überblick. Wir reduzieren die Zahl derjenigen Personen, die bei einer Befragung im gleichen Raum anwesend sind. Es sollen so wenig wie möglich physisch anwesend sein,
Um das zu erreichen, können auch technische Hilfsmittel zum Einsatz kommen. Rechtsvertreterinnen und Rechtsvertreter können weiterhin in jedem Fall an der Befragung teilnehmen, sie sind aber dazu nicht mehr verpflichtet. Dafür erhalten die Rechtsvertreter nun längere Fristen, um zu entscheiden, ob sie gegen den Entscheid des SEM Einsprache erheben. Damit bleibt der Rechtsschutz in jedem Fall gewahrt. Ebenfalls verlängert werden die Ausreisefristen bei weggewiesenen Asylsuchenden, also für jene Personen, die nach einem negativen Entscheid die Schweiz verlassen müssen. Damit verhindern wir, dass wegen der Pandemie vorläufige Aufnahmen ausgesprochen werden müssen. Und schließlich erleichtert es die heute vom Bundesrat beschlossene Verordnung, zusätzliche Gebäude vorübergehend für die Unterbringung von Asylsuchenden zu nutzen, falls dies nötig würde. Ich habe es eingangs erwähnt, im Moment werden wenig Asylgesuche gestellt. Das hat mit der allgemeinen Situation in Europa zu tun, mit den Grenzkontrollen, mit der beschränkten Einreise auch bei anderen europäischen Staaten. Es gibt aber weiterhin Eintritte in die Bundesasylzentren und damit wir hier wirklich die Priorität den Hygiene- und Distanzregeln einräumen können und da wir nur die Hälfte der derzeitigen Plätze belegen können, kommen wir relativ rasch an Kapazitätsgrenzen. Das SEM baut zurzeit weitere Reserven in den Bundeszentren auf. Das sind bis 600 zusätzliche Plätze. Trotzdem wäre die Kapazitätsgrenze innerhalb kürzester Zeit erreicht. Wenn wir keine Asylverfahren mehr durchführen könnten, dann könnten wir auch keine Asylsuchenden mehr auf die Kantone verteilen. Ich habe es eingangs gesagt, das Asylwesen ist eine Verbundaufgabe von Bund und Kantonen. Und es ist uns natürlich bewusst, dass die Situation auch für die Kantone eine Herausforderung darstellt. Darum hat das SEM bereits letzte Woche die Zuweisungen an die Kantone an das deutlich tiefere Niveau der Eintritte in die Bundesasylzentren angepasst. Damit gibt der Bund die Entlastung unmittelbar an die Kantone weiter. Ich möchte mich bei dieser Gelegenheit auch bei den Kantonen dafür bedanken, dass sie so eng und konstruktiv mit dem Bund zusammenarbeiten und ihre Pflichten unter diesen erschwerten Umständen wahrnehmen. Wir haben einen intensiven Austausch und ich verhehle nicht, dass es nicht ganz einfach war, wirklich hier auch einen Konsens zu finden. Nun, mit den heutigen Entscheiden des Bundesrates wurden die Voraussetzungen dafür geschaffen, dass wir die Gesundheit aller Personen, die am Asylwesen beteiligt sind, schützen können, ohne dass wir das Asylsystem aussetzen müssen. Die Kernfunktionen nicht nur in der Wirtschaft, sondern auch in den staatlichen Bereichen aufrechtzuerhalten, das ist für den Bundesrat zentral. Es wird eine Zeit nach Corona geben. Mit der Verordnung des Bundes stellen wir deshalb heute sicher, dass auch im Asylwesen die Verfahren weiterhin und dies rechtsstaatlich korrekt durchgeführt werden können. Würde sich der Bund aus dieser Aufgabe zurückziehen und auch keine Asylsuchenden mehr registrieren, würden wir das Problem einfach auf die Kantone abschieben und das ist keine Lösung. Nun, damit bin ich am Schluss meiner Ausführungen und ich weiß nicht, Herr Vizekanzler, darf ich das Wort direkt an Staatssekretär Gattiker für Einzelheiten weitergeben. Vielen Dank. Ja, besten Dank. Einige Ergänzungen aus meiner Sicht. Geschätzte Frau Bundesrätin, Herr Bundesrat, Herr Vizekanzler, Regierungsrat, geschätzte Medienschaffende. Frau Bundesrätin Keller-Sutter hat es gesagt, dass wir diese Asylverfahren auch in dieser schwierigen Phase unbedingt weiterhin durchführen wollen bei aller Erhaltung der Gesundheit aller Verfahrensbeteiligten, der Asylsuchenden. Und die einzelnen Punkte sind bereits angesprochen worden. Wichtig ist, dass bei der Befragung eben die Zahl der Anwesenden reduziert wird, die asylsuchende Person, der Befrager des SEMs, dann der Rechtsvertreter, weitere können auch per Skype zugeschaltet werden. Es sind zusätzliche technische Maßnahmen bereits ergriffen worden mit Plexiglasscheiben, die eben auch der zusätzlichen Vorsorge dienen. Nur ausnahmsweise soll eine Befragung durchgeführt werden ohne Rechtsvertreter und
Allerdings wird als Kompensation eben zu diesen Maßnahmen im Bereich Rechtsschutz die Beschwerdefrist, es ist gesagt worden, von 7 auf 30 Tagen verlängert worden. Das ist eine sehr faire Kompensation dieser Schwierigkeiten, die wir durch die Pandemie haben. Auch die Abgeltungspauschalen für die Rechtsschutzorganisationen sollen sich nicht ändern. Es entstehen keine finanziellen Einbußen. Wir haben die Rechtsschutzorganisationen zu diesen Maßnahmen auch konsultiert. Es ist klar, diese Maßnahmen gelten vorerst für 3 Monate und wir heben sie wieder auf, wenn diese Corona-Krise vorüber ist. Es ist auch wichtig, dass im Bereich des Vollzugs von abgewiesenen Asylsuchenden weiterhin diese Pflicht zur Ausreise aufrechterhalten wird. Allerdings wird eben pandemiebedingt sind Schwierigkeiten zu verzeichnen. Es sollen hier verlängerte Ausreisefristen vorgesehen werden. Was die Beschaffung von Unterkünften anbelangt, schafft die jetzt verabschiedete Notverordnung zusätzliche Erleichterungen. Selbstverständlich sind wir immer bestrebt, in Absprache mit dem VBS diese Militärunterkünfte, es können ausnahmsweise auch zivile Liegenschaften sein, einvernehmlich zu beziehen, auch mit den Kantonen und Gemeinden. Wir sind mit dem VBS intensiv über weitere Standorte im Gespräch. Es ist angesichts dieser volatilen Lage und der Pandemiekrise eben wichtig, dass wir hier eine gute Vorsorgeplanung haben, damit wir eben Kapazitäten ausbauen können. Wir haben gestern kommuniziert, dass das vorübergehende stillgelegte Bundesasylzentrum in Muttenz wieder in Betrieb geworden wurde mit 250 zusätzlichen Plätzen. Erlauben Sie mir noch paar wenige Bemerkungen zur Zusammenarbeit mit Bund und Kantonen. Wir haben beim Erklärung der außerordentlichen Pandemielage einen Krisenstab eingesetzt im Asylbereich, wo eben Bund, Kantone, auch die verschiedenen involvierten Bundesämter anwesend sind. Das ist ein Instrument, das sich sehr bewährt. Es sind sich alle einig über die hier getroffenen Maßnahmen. Auch ist man sich darüber einig, dass Reiseaktivitäten weitestmöglichst reduziert werden sollen, auch im Asylbereich. Deshalb haben wir eben diese Zuweisungen an die Kantone in Absprache mit den Kantonen auch auf ein Minimum reduziert. Ich möchte ebenfalls mich für die gute operative Zusammenarbeit bedanken bei den Kantonen, aber auch bei den Rechtsschutzorganisationen und auch unseren Partnerorganisationen in der Betreuung und im Sicherheitsbereich. Wir alle stehen doch vor beträchtlichen Herausforderungen mit dieser Pandemie und deshalb mein Dank auch in diese Richtung. Besten Dank. Vielen Dank, Herr Staatssekretär, Herr Vizepräsident der Konferenz der kantonalen Justiz- und Polizeidirektorinnen und Direktoren, Herr Regierungsrat Dürr, Sie haben das Wort. Besten Dank, Herr Vizekanzler, sehr geehrte Frau Bundesrätin, sehr geehrter Herr Bundesrat, Herr Staatssekretär, meine Damen und Herren. Gerne nehme ich seitens der Kantone Stellung, eben in meiner Eigenschaft als Vizepräsident der Konferenz der kantonalen Justiz- und Polizeidirektoren. Ich mache das auch für die Sozialdirektorenkonferenz. Unsere beiden Konferenzen bzw. die Mitglieder dieser beiden Konferenzen sind jene Regierungsräte, die in den Kantonen das Asylwesen zu verantworten haben. Ich möchte zuerst den Dank zurückgeben für die gute Zusammenarbeit, die intensive Zusammenarbeit über die letzten Tage. Die Wege in diesem Land sind ja kurz und sie werden dieser Tage ja noch kürzer, wovon man dann für die gemeinsamen Lösungen wieder profitieren kann. Nun, wie gestaltet sich die Situation in den Kantonen? Auch hier bei den Kantonen im Asylwesen ist es der Spagat, den wir heute in 1000 anderen Bereichen auch sehen. Zum einen das Einhalten der Verhaltensregeln, die Gesundheit der Mitarbeitenden und der Asylbewerber ist das wichtigste Gebot der Stunde. Zum einen und zum anderen eben den Auftrag, den wir nach wie vor haben, das Asylwesen so best wie möglich weiterhin bewältigen zu können. Gesamtschweizerisch beträgt die Auslastung etwa 70% der kantonalen Kapazitäten. Das unterscheidet sich allerdings auch von Kanton zu Kanton. Und die Kantone sind daran, wie es der Bund für seine Zentren auch ist, die Vorschriften umzusetzen, alle Vorschriften umzusetzen mit großen Anstrengungen. Das ist nicht einfach zu bewältigen, wie Sie sich vorstellen können in Asylzentren.
aber die Kantone sind da mit verschiedenen Maßnahmen daran, dies so gut wie möglich sicherzustellen. Mein Dank geht deshalb auch an alle Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter in den Kantonen, aber natürlich auch beim Bund und in den Kommunen, die das zu verantworten haben. Es gibt spezielle Maßnahmen, Ausgangsbeschränkungen, Besuchsverbote, Quarantänezimmer, gestaffelte Essensausgabe. Man informiert, man kontrolliert auch. Das ist sprachlich zuweilen nicht ganz einfach. Da gibt es zuweilen auch kulturelle Herausforderungen. Gerade Nähe und Distanz ist ja auch immer kulturell konnotiert. Aber unsere Leute sind da wirklich daran, eben auch in den Kantonen das sicherzustellen. Das Wichtigste ist immer die Dichte, das Verhältnis von Platz und Asylbewerbern. Da sind wir daran, in den Kantonen, beim Bund und gemeinsam, so weit wie möglich zu schauen, hier weiter auch Kapazitäten zu schaffen, für den Fall eben, dass weiter Leute zu betreuen sind in den Kantonen oder auch in den Kommunen. Was den Wegweisungsauftrag an die Kantone anbelangt, das ist gesagt worden, der bleibt in dem Sinne aufrecht. Wir wissen darum natürlich, dass derzeit Wegweisungen und Ausreisen oder auch Ausschaffungshaft schwierig ist. Es ist nicht komplett zum Erliegen gekommen. Wir schauen, was wir noch machen können in diesen Zeiten, wo wir uns vorbereiten können, wieder auf normalere Zeiten. Es gibt beispielsweise auch freiwillige Wegreisen. Da sind wir ja auch im Gespräch mit dem Staatssekretariat für Migration. Wir begrüßen diese Maßnahmen, die der Bundesrat heute entschieden hat. Sie verlangsamen das ganze Verfahren. Das kommt den Kantonen entgegen. Es kommen weniger Leute, die Leute kommen langsam in die Kantone. Und gleichzeitig aber haben wir nicht ein kompletter Verfahrensstopp. Das wäre nicht nur rechtsstaatlich schwierig, das würde auch in den jeweiligen Zentren rasch, es wurde gesagt, zu einer Überpopulation führen. Das ist das Gefährlichste derzeit und das schlägt ja dann auch wieder auf jene Kantone zurück, die Standort eines Bundeszentrums sind. In dem Sinne, die Zusammenarbeit ist gut. Wir haben eine Krise in diesem Land, aber wir haben keine Asylkrise. Wir arbeiten daran, dass es so bleibt. Mesdames et Messieurs, je suis convaincu que le fédéralisme en général est un avantage aux Suisses, aussi et particulièrement dans une situation comme celle-ci. Ça veut dire on travaille ensemble entre les cantons et la Confédération aussi au domaine de l'asile. C'est clair, on n'arrête pas, ni avec la coopération entre les cantons et la Confédération, ni en général avec le droit. Denn ich denke, die Bundesrätin hat es richtig ausgeführt, es geht nicht allein um das Asylverfahren, sondern ganz generell um den Rechtsstaat. Die Rahmenbedingungen sind schwierig, die Rahmenbedingungen sind eng. Aber was wir innerhalb dieser Bedingungen an Rechtsstaat weitermachen können, das versuchen wir, das wollen wir, dazu möchten wir fähig bleiben. Im Interesse der Bevölkerung, des Auftraggebers, des Verfassungsgebers, aber auch im Interesse letztlich aller Rechtsunterworfenen. Besten Dank. Merci, Monsieur le Conseiller d'État. Nous allons ouvrir la ronde des questions. Comme vous avez reçu l'information, vous savez que nous avons la possibilité aussi de prendre des questions par téléphone. Si des questions sont posées par téléphone, nous alternerons donc entre les questions de la salle et les questions qui seront posées au téléphone. Wir eröffnen jetzt die Fragerunde und wir werden tauschen zwischen Fragen am Telefon oder Fragen im Saal. Première question, Monsieur Washington. Ich habe eine Frage an Herrn Parmelin. Sie haben nichts gesagt zur Landwirtschaft. Aber der heutige Entscheid des Bundesrates zur Landwirtschaft, da habe ich eine Frage dazu. Muss man sich Sorgen machen bezüglich der Versorgung mit Lebensmitteln in der Schweiz, dass der Bundesrat das entschieden hat? Merci pour la question. Non, on n'a pas de souci à se faire. Première précision, ce qui a été décidé aujourd'hui dans le secteur agricole avec cette ordonnance, c'est dans le droit ordinaire, mais on doit prendre ces décisions assez rapidement pour que le Conseil fédéral et l'administration puissent, le cas échéant, répondre aux différentes demandes qui viennent, que ce soit dans l'aspect contingent supplémentaire relatif à l'importation d'œufs ou d'autres choses de ce genre-là. C'est quelque chose qui est prévu dans l'ordonnance, dans les ordonnances ordinaires. Le Conseil fédéral accorde les moyens, le cas échéant, pour gérer ces marchés. C'est une simple mesure de précaution que nous souhaitons prendre. Maintenant,
de façon, le cas échéant, à être prêt à toute éventualité. Mais il n'y a pas, je le répète très clairement ici, il n'y a pas de danger en matière d'approvisionnement en denrées alimentaires actuellement. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Nous allons prendre une question au téléphone. Monsieur Beuglin de La Liberté. Oui, bonjour. Oui, bonjour. Une question sur l'aide supplémentaire que le Conseil fédéral pourrait accorder aux entreprises et notamment aux indépendants. Est-ce qu'il y a déjà des scénarios pour savoir à combien de milliards se monteraient ces montants supplémentaires? Oui, merci pour la question. Je l'ai dit dans mon intervention, la première chose que le Conseil fédéral souhaite faire, c'est délimiter très clairement les critères, les cercles éventuels et voir après avoir une estimation concrète de ce qui peut se faire. Je l'ai rappelé, il y a 270 000 indépendants qui n'ont pas le bénéfice direct ou qui sont plutôt touchés indirectement par les effets de la crise coronavirus et qui ne touchent pas directement certaines aides. Il faut analyser ceci sous l'angle de l'efficacité des moyens. Il y a d'une part le cercle. Est-ce qu'il y a déjà des moyens dont certains peuvent bénéficier? Donc il faut éviter aussi des doublons, c'est ce qui est en train d'être analysé. Et puis après, il faudra, une fois que le Conseil fédéral a analysé et pris les décisions éventuelles, il faudra, je l'ai dit, voir par quel canal on peut faire en sorte que le soutien arrive, et c'est un soutien pour cas de rigueur, j'ai bien parlé de RTFL pour les cas des indépendants indirectement touchés, il faudra voir par quel canal on peut les aborder. J'ai dit aussi, nous travaillons avec le département fédéral de l'Intérieur, particulièrement l'Office fédéral des assurances sociales, parce qu'il faut bien se rendre compte que ça serait aussi négatif et mauvais de surcharger le système des caisses de compensation qui doivent verser, par exemple, 2,6 millions de rentes aussi. Ils doivent verser 300 000 rentes assurance rente AVS, 300 000 rentes d'assurance invalidité et toutes les autres prestations qu'elles ont, plus la charge supplémentaire qu'on leur a déjà donnée. Donc le Conseil fédéral veut faire les choses soigneusement, bien délimiter les différents aspects et après, naturellement, il communiquera et il expliquera par quel biais il compte travailler. Le travail est en cours de route. C'est un travail assez complexe et difficile à faire. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Monsieur Brocci. Herr Bundesrat Parmelin, sind bei dieser zusätzlichen Unterstützung für Selbstständige, die noch nicht profitieren konnten, auch zum Beispiel Personen aus dem Gesundheitswesen? Also Ärzte sagen ja zum Teil, sie könnten keine Patienten mehr behandeln oder Physiotherapeuten, die zwar offen haben, aber praktisch keine Patienten mehr. Alors merci pour la question. Je l'ai dit très clairement, il y a toute une catégorie de personnes, de catégories d'indépendants qui échappent aux demandes de soutien actuellement. Et je l'ai dit aussi très clairement, nous voulons délimiter très soigneusement qui a droit et qui n'est éventuellement pas couvert par les différentes mesures. Un cas emblématique qui revient régulièrement, dont on parle souvent, c'est les chauffeurs de taxi. Mais il y a d'autres catégories, vous avez raison, qui perdent jusqu'à 90, voire même plus % de leurs revenus. Ce travail de délimitation doit se faire et après, il faut aussi analyser comment est-ce qu'on va payer ces personnes, pour autant que le Conseil fédéral décide d'entrer en matière sur ces catégories, et puis faire en sorte qu'on évite ce qu'on appelle en français, je ne sais pas comment dire en allemand, des effets d'aubaine ou des fraudes aussi. Et ça doit aussi être soigneusement analysé parce que c'est quelque chose qui sera reproché au Conseil fédéral s'il n'y a pas pris garde. Mais le travail, encore une fois, est en cours. Nächste Frage am Telefon, Herr Genger vom Keystone SDA. Ich habe eine Frage an Justizministerin Frau Keller-Sutter. Sie haben vorhin gesagt, dass derzeit nur die Hälfte der Plätze in Bundesasylzentren belegt werden dürfen aufgrund der Maßnahmen. Kann man sagen, wie viele dieser Plätze in Prozent sind derzeit belegt? Wie viele sind frei? 50% sind belegt und 50 frei. Okay. Also ich habe gesagt, wir haben jetzt etwa 4.300 Plätze. Ein Teil ist noch Reserve für Personen, die man allenfalls isolieren muss. Aber man
besetzt natürlich nur die Hälfte wegen der Distanzregeln. Und das ist ja auch die Schwierigkeit der Kantone, dass sie jetzt plötzlich mehr Raum brauchen. Oder der Bund ist eigentlich, ich sage jetzt verpflichtet, oder es gibt eine Abmachung zwischen Bund und Kantonen in einer Asylkrise. Das haben wir ja nicht. Aber wenn ein großer Zustrom wäre, 5.000 Plätze zu haben, wir können bis im Sommer wahrscheinlich auf 5.000 aufstocken, aber wir können nicht alles nutzen, weil wir eben diese Distanzregeln einzuhalten haben. Das ist unsere Problematik. Merci. Prochaine question, Monsieur Guessin. Oui, une question au Conseil fédéral, peut-être Madame la conseillère fédérale Souter. Qu'est-ce que vous pensez de cette initiative d'un consortium de scientifiques, notamment de l'EPFL, qui veulent créer des applications pour savoir si on a été en contact ou proche de quelqu'un qui a été atteint du coronavirus, où les gens s'inscrivent eux-mêmes dans ces applications? Est-ce que vous soutenez ce genre d'initiative et si oui, voilà, quel est le cadre là autour? Alors, je peux tout simplement vous répondre que nous en avons parlé brièvement ce matin au Conseil fédéral. Peut-être M. Koch peut encore ici donner des explications, mais c'est très intéressant, ces applications. C'est par WhatsApp, des trucs comme ça, d'après ce que j'ai compris, je ne suis pas très technique, mais je veux dire, d'après ce que j'ai compris, et je crois qu'il y a quand même une certaine ouverture aussi de la part de l'Office fédéral de la santé pour pouvoir tester ces applications. Mais je ne veux pas parler pour un autre département, bien sûr. Je donne volontiers la parole à M. Koch. Merci beaucoup. Oui, je veux vite parler de ce app. Il s'agit surtout d'une app qui est lancée sur le niveau européen. Donc, ça ne serait pas seulement la Suisse. Et pour le moment, on étude les possibilités et aussi si c'est légalement possible d'utiliser une app qui est, ça je peux déjà dire, serait absolument anonyme, les données qui se retrouveraient sur cette app. Merci. Peut-être en complément, c'est quelque chose qui est à l'étude dans le cadre du groupe de travail d'accompagnement des scientifiques qui a été mis en place par le Conseil fédéral, par surtout le Krisenstab du Conseil fédéral. C'est quelque chose qui vous sera présenté demain brièvement, puisque le président de ce groupe de travail des scientifiques sera présent ici lors de la conférence de presse technique à 14h. Donc peut-être venez demain et vous aurez un petit peu plus de précision sur ces projets qui sont encore à l'étude pour l'instant. Comme l'a dit M. Koch, surtout les questions juridiques, les questions de protection des données sont encore à l'étude et ce sera présenté lorsque ce sera mûr. Prochaine question, Madame Novak. Ich möchte gern von der Präsenz der Justizministerin profitieren und eine Frage stellen, die nicht den Asylbereich betrifft. Sie haben es erwähnt, es gibt eine Einreisesperre für die Schengen-Staaten mit Ausnahmen für Warenlieferungen und für eigentlich nur die Schweizer Bürger und die Warenlieferungen. Und dann gibt es noch Härtefälle. Es wurden ja offensichtlich 30.000 Leute weggewiesen und 3.000 aufgrund oder etwas über 3.000 aufgrund einer Härteklausel reingelassen. Da meine Frage, was sind das für Härtefälle? Weil an einer dieser Medienkonferenzen wurde uns gesagt, das seien, also wenn jemand im Sterben läge, dann könne also das Familienmitglied, das keinen Schweizer Pass hat, in die Schweiz einreisen. Sind also jetzt über 3.000 Familienmitglieder von Nicht-Schweizer Bürgern verstorben? Ja, Frau Nowak, ich versuche Ihnen so gut wie möglich eine Antwort zu geben, weil das ist die operative Umsetzung, die durch einerseits natürlich die Kantonspolizei Zürich erfolgt am Flughafen und andererseits durch das Grenzwachkorps an den Grenzen. Und bei einem Härtefall gibt es auch immer ein bisschen ein Ermessen oder der anwendenden Person. Aber Härtefälle sind in der Tat solche, wo Sie eine nahestehende Person haben, die erkrankt ist oder eine Gerichtsvorladung, ich weiß nicht, einfach eine Notlage, also Sie müssen einen zwingenden Reisegrund haben. Sicher nicht Einkaufstourismus oder weil Sie sich vielleicht gerade langweilen. Ich war letzte Woche an der Grenze zu Österreich im St. Galler Rheintal und es gibt einfach immer noch versuchte Grenzübertritte von Personen, ja, die vielleicht jetzt nicht arbeiten dürfen und etwas einkaufen wollen in der Schweiz. Und wenn wir die Mobilität in der Schweiz schon begrenzen und die Leute dazu aufrufen, zu Hause zu bleiben, können ja nicht alle kommen und herumfahren und hier noch einkaufen. Aber es sind wirklich persönliche Härtefälle. Es gibt verschiedene Konstellationen, vielleicht auch eine Scheidung oder ein Kind, das sie abholen müssen, was auch immer.
Aber ich kann Ihnen gerne ich kann gerne Herrn Bock fragen, ob er Beispiele liefern kann des GWK, konkrete Beispiele, wenn Sie das interessiert. Können wir so aufnehmen. Prochaine question par téléphone, Monsieur Wüthrich, Le Temps. Oui, bonjour, Monsieur le conseiller fédéral Parmelin. Une pétition de producteurs circule pour demander que les semis et les plantons soient autorisés à la vente. Ils sont pénalisés depuis l'interdiction des marchés, en partant de l'idée que ça contribuera aussi à l'approvisionnement du pays. Pourquoi est-ce que ces produits ne sont pas autorisés à la vente? Merci pour la question. C'est quelque chose que le Conseil fédéral, dans les mesures d'urgence qu'il a prises, a jugé pour le moment contraire à l'aspect sécuritaire en matière de santé. La priorité, c'était de prendre les mesures les plus strictes pour éviter la propagation du virus. Comme je l'ai dit, le Conseil fédéral est prêt à analyser, à suivre l'évolution de la situation et à préparer déjà ou envisager déjà certains scénarios permettant progressivement, mais je le dis très clairement, en concertation avec le département fédéral de l'Intérieur, de pouvoir sortir de crise, peut-être avec des mesures de type très ciblé. Aujourd'hui, c'est prématuré encore d'en parler. J'ai connaissance aussi de cette pétition. Le Conseil fédéral, encore une fois, suit au jour le jour pratiquement l'évolution de la situation et le moment venu, si des décisions d'assouplissement peuvent être prises, ce sera fait, mais en concertation avec le département de la santé publique. Merci, Monsieur le conseiller fédéral. Monsieur Moser. Ich habe eine Anschlussfrage mehr oder weniger an diese Frage. Sie haben ja skizziert, dass Sie jetzt am Vorbereiten sind für die Zeit danach. Können Sie uns mal kurz erklären, ob es da schon irgendeinen Plan gibt oder ein Vorgehen oder ob Sie eine Idee haben, wie das wieder aus der aktuellen Situation ausgestiegen werden soll? Alors, je vais introduire et peut-être Monsieur le vice-chancelier, Monsieur Scheidegger pourra compléter. Au moment où vous entrez, le Conseil fédéral l'a toujours dit, au moment où vous entrez dans une crise, vous devez aussi réfléchir comment vous allez en sortir, parce qu'avec les différentes mesures extrêmement strictes qui ont été prises, ce n'est pas simplement en pesant sur un bouton que demain tout va pouvoir redevenir comme avant. Un seul exemple, les chemins de fer, les CFF, pour redémarrer, revenir au système normal, il leur faudra entre 2 et 3 semaines, le cas échéant. Donc, les réflexions, le Conseil fédéral va les faire basées sur la situation économique actuelle, actualisée, mais aussi avec des scénarios projetés vers le futur. Est-ce que la crise qu'est-ce qui se passe si elle se ralentit, si on arrive au niveau de la santé et de la sécurité en matière de santé à avoir une amélioration, pas répéter par exemple des erreurs qui ont été faites dans d'autres secteurs, mais aussi avec des scénarios, qu'est-ce qui se passe si la crise doit durer et doit se renforcer, si d'autres mesures sont là. Et ici, c'est le secrétariat à l'économie qui va travailler sur ces scénarios et le Conseil fédéral va en prendre connaissance. Naturellement, il va analyser pas seulement avec nos experts, aussi avec d'autres experts, puisque plusieurs secteurs sont en train de faire ces réflexions pour le moment venu avoir une stratégie de sortie qui sera certainement différenciée en fonction de la situation. Mais peut-être sur les scénarios à travailler, je dis bien à travailler, il y a déjà des réflexions, mais maintenant il faut entrer dans le concret. Peut-être M. Scheidegger, quelques mots. Merci, Monsieur le Conseil fédéral, Frau Bundesrätin, Herr Regierungsrat, Herr Staatssekretär, sehr geehrte Damen und Herren. Wir sind im engen Kontakt mit dem Bundesamt für Gesundheit. Auch am nächsten Samstag treffe ich mich mit Daniel Koch, um gemeinsam mögliche Szenarien des weiteren Vorgehens zu diskutieren. Dabei werden natürlich die gesundheitspolitischen Szenarien von großer Bedeutung sein. Wir müssen uns auch bei den wirtschaftspolitischen Szenarien an diesen Gesundheitsszenarien ausrichten. Wir werden sicher auch diskutieren, was bei weiteren oder länger andauernden Maßnahmen mögliche wirtschaftliche Kosten sind, mögliche Folgekosten und damit auch so eine Art Güterabwägung haben zwischen dem gesundheitspolitischen Nutzen, der unbestritten ist, und einer Vorstellung, was eine lang andauernde
Einschränkung der Wirtschaft für Folgekosten haben kann. Dabei muss man aber auch in Betracht ziehen, dass die Schweizer Volkswirtschaft nicht allein betroffen ist von dieser Pandemie, sondern natürlich die wichtigsten Handelspartner eben solche Maßnahmen ergriffen haben und die ganzen Handelsströme und damit auch der Lauf der Wirtschaft natürlich auch davon abhängig ist, was das Ausland in den nächsten Monaten beschließen wird. Merci. Prochaine question, Madame Faki. Ja, ich habe eine Frage, ja, eigentlich sozusagen an den Gesamtbundesrat, der nicht da ist. Am letzten Wochenende sind bereits sehr, sehr viele Bußen ausgesprochen worden von den Polizeikorps, weil sich die Leute nicht an das Verbot der Menschenansammlungen gehalten haben. Das kommende Wochenende soll zudem noch warm und schön werden. Und meine Frage ist ein bisschen, ist dieses kommende Wochenende jetzt sozusagen ein Lackmustest für eine allfällige Erweiterung oder eben größere Restriktionen am Osterwochenende? Oder anders gefragt, wenn sich jetzt ein Teil der Bevölkerung sozusagen dem schönen Wetter nicht widerstehen kann und der Geselligkeit, werden dann weitergehende Restriktionen bezüglich nach draußen gehen ein Thema im Bundesrat? Je peux commencer. Je peux commencer. Nous le disons sans arrêt, et je crois que M. le conseiller fédéral Berset a été extrêmement clair. Nous sommes engagés dans un combat de longue haleine, et il faut absolument que dans ce cadre-là, la population soit consciente que de baisser la garde, même attiré par le magnifique soleil que vous annoncez, même s'il fait peut-être encore un peu froid le matin, mais enfin il va faire beau toute la journée. Et j'appelle vraiment aussi, et je crois que le Conseil fédéral incorporé appelle la population à respecter toujours les directives qui sont données. Ça serait vraiment contre-productif si nous baissions la garde et que ultérieurement nous devions reprendre des mesures peut-être beaucoup plus dures cette fois-ci, et je crois que chacun le regretterait. Je fais confiance personnellement au sens civique de la population. Ça ne sera peut-être pas facile. Naturellement, tout le monde n'a pas la chance d'avoir son propre jardin où il peut se reposer par un bel après-midi ensoleillé, mais il faut vraiment suivre les prescriptions de l'Office fédéral de la santé publique. Je crois que chacun doit en être conscient. Et je remercie déjà toutes celles et ceux qui le sont, parce qu'aujourd'hui, on voit déjà par les temps qui courent que de très nombreuses personnes, pour ne pas dire l'immense majorité de nos concitoyennes et concitoyens, respectent ces directives, et c'est dans l'intérêt général et c'est faire preuve de civisme. Merci. Wir nehmen eine nächste Frage am Telefon. Frau Rehn von der NZZ. Genau, ich hätte eigentlich zwei Fragen zum Asylwesen, und zwar die erste betrifft die Fristverlängerung. Gilt das nur für freiwillige Ausreisen oder auch für Ausschaffungen in Herkunftsländer? Und die zweite betrifft die Forderung, besonders schutzbedürftige Personen aus Flüchtlingslagern in Griechenland, respektive den griechischen Inseln aufzunehmen. Hat der Bundesrat sich mit dieser Forderung beschäftigt? Also ich kann Ihnen sagen, oder die Fristverlängerung, das ist also es gibt zwei Fristverlängerungen. Es gibt die Beschwerdefrist als Kompensation, wenn der Rechtsvertreter, der Rechtsbeistand nicht anwesend sein kann bei einem Asylverfahren. Und das andere, das ich erwähnt habe, das ist die Ausreisefrist. Diese wird verlängert, weil normalerweise, oder wenn ja eine Person 6 Monate in der Schweiz ist, wird eine vorläufige Aufnahme ausgesprochen. Und jetzt kann es natürlich sein, dass einfach pandemiebedingt die Personen in der Schweiz sind, weil wir sie nicht zurückweisen können. Oder wir haben ja eine Pandemie, die ist weltweit. Wir haben, wenn wir im Moment nicht viele Personen in ihr Heimatland zurückweisen können, steht das auch etwas still. Man muss die Zusammenarbeit auch mit den schwierigen Staaten wieder aufnehmen. Und was wir vermeiden wollen, ist, dass wir nachher viele vorläufige Aufnahmen haben von Personen, die einfach, ich sage jetzt, aufgrund der jetzigen Bedingungen diese Frist nicht erfüllt haben. Die Schutzbedürftigen in Griechenland waren kein Thema im Bundesrat heute. Sie sind sonst immer wieder ein Thema, auch auf Ebene der EU. Sie wissen ja, Frau Rehn, ich habe im Januar gesagt, dass die Schweiz bereit ist, Kinder zu übernehmen oder Jugendliche, also Minderjährige zu übernehmen, die
Verwandte, Familienangehörige haben in der Schweiz. Das ist rechtlich möglich im Rahmen des Dublin-Verfahrens. Es wurden in der Zwischenzeit 10, 13 Ersuchen seitens Griechenland gestellt, aber wir haben im Moment erschwerte Transportbedingungen. Das SEM ist daran, diese zu lösen. Aber es gibt diese Initiative, oder es gab diese Initiative, ich muss es so sagen, vor dem Ausbruch der Corona-Krise, dass gewisse EU-Staaten, angeführt von Deutschland, gesagt haben, man müsse eine Lösung finden, auch für die Schutzbedürftigen in Griechenland. Die Schweiz hat sich dort eben bereit erklärt, im Namen dessen, was ich jetzt gerade gesagt habe, sich zu beteiligen. Aber es handelte sich schon vor der Krise nur um eine Minderheit von EU-Staaten. Und jetzt im Moment ist dieses Ansinnen gänzlich sistiert, weil die Probleme natürlich jetzt auch, oder die verschiedenen Staaten auch mit ihren eigenen Problemen zu kämpfen haben. Was man aber machen kann, vielleicht kann Herr Gattiker das noch etwas ausführen, und das macht die Schweiz. Das ist die Hilfe vor Ort. Das ist das, was wir jetzt tun können. Also humanitäre Hilfe, auch Spezialisten, die geschickt werden, GWK-Spezialisten, Spezialisten des SEM vor Ort zur Bewältigung der Asylverfahren. Dann haben wir auch einen Beitrag geleistet, einen finanziellen, zur Errichtung eines Zentrums für unbegleitete Minderjährige. Also die Schweiz leistet sehr viel, auch sehr viele humanitäre Hilfe, aber sie ist im Moment konzentriert auf die Vororthilfe. Aber ich weiß nicht, Herr Staatssekretär Gattiker, ob Sie mich ergänzen möchten. Ja, wir sind mit den griechischen Behörden intensiv im Kontakt. Ich war ja selber im Februar dort mit einer Delegation auch mit der humanitären Hilfe, Hilfs- und Unterstützung in verschiedensten Bereichen. Allerdings kam dann die Krise an der türkisch-griechischen Grenze, die alle Aufmerksamkeit natürlich der griechischen Behörden auf sich genommen hat, jetzt die ganze Bewältigung der Corona-Krise. Aber es ist klar, dass wir diese wichtige Zusammenarbeit mit Griechenland, einem Frontstaat an der Schengen-Außengrenze, fortsetzen werden und fortsetzen wollen. Merci, Monsieur le Secrétaire d'État. Madame Giovanola. Oui, une question qui concerne a priori peut-être les deux départements en lien à travers l'Office fédéral de la justice et le SECO, en lien avec les chantiers. Est-ce qu'il est possible de suspendre les obligations contractuelles en lien avec les chantiers qui sont fermés justement en raison de la crise, comme ça a été fait par exemple pour la suspension des poursuites? On a eu connaissance ces derniers jours d'entreprises générales qui envoyaient des courriers à des entreprises, à des sous-traitants pour leur mettre la pression sur le maintien des délais en disant qu'ils étaient responsables de maintenir les délais? Peut-être d'abord sur les chantiers. Je ne sais pas, M. Durcher, sur cet aspect-là qui est très juridique, si vous pouvez nous donner quelques points. Sehr dangereux, je ne suis pas juriste. Herr Bundesrat, Frau Bundesrätin, Herr Regierungsrat, Herr Vizekanzler. Diese Frage wurde, glaube ich, schon mal gestellt, etwas in einem anderen Kontext. Da ging es darum, ob beispielsweise Preise oder Kosten überwälzt werden können. Es gibt Verträge, die sind wahrscheinlich zu honorieren, und das müsste in meiner Auffassung zuerst einmal eine Verhandlungssache sein und nicht ein unilaterales Diktat. Selbstverständlich ist vielleicht der eine Partner in einem Vertrag jetzt etwas am längeren Hebel, aber ich würde hier schon auch an den gesunden Menschenverstand appellieren. Je ne peux pas vraiment vous donner une réponse parce que je ne sais pas de quelle suspension précise vous parlez, parce qu'il n'y a pas de suspension dans le droit suisse. Enfin, justement, il y a juste une suspension pour le droit de poursuite et faillite. Mais ça, c'est une prolongation aussi des vacances judiciaires. Vous voyez, on les a commencées avant. C'est-à-dire qu'après le 19 avril, ça va continuer. Ça va aussi continuer pour la justice, entre guillemets, normale, donc les autres cas, parce que c'est ce que j'ai expliqué aussi pour le droit d'asile. C'est ce que le Conseil fédéral ne veut notamment pas. Il ne veut pas intervenir dans les procédures. Il ne veut pas interrompre les procédures juridiques. Il veut que le droit normal soit applicable, ou il est applicable. Das ist vielleicht auch noch etwas eine Antwort auf die Frage von Herrn Moser, oder? Er hat ja auch die Frage gestellt, was sind die Ausstiegsszenarien?
Und beim Ausstieg muss man präventiv immer daran denken, was man jetzt tut und so wenig Notrecht wie möglich erlassen. Vous voyez, il faut garder l'ordre juridique là où il fonctionne. Et le droit spécial, on le décide là où c'est nécessaire, peut-être parce que c'est nécessaire pour restreindre la liberté des citoyens ou des commerçants, comme on l'a fait, ou bien maintenant pour assurer le fonctionnement de l'état de droit, mais on n'a pas, en fait, il n'y a pas d'intervention dans le droit procédural. Est-ce que ça veut dire que les entreprises, du coup, sont toujours responsables via le contrat, même si le chantier est fermé, de maintenir le délai voilà, de tenir les délais? Oui, normalement, oui. Oui, à moins que, vous voyez, qu'il y ait peut-être, je ne sais pas, il y a un accord entre la personne, le mandat qui était donné ou la personne qui a donné le mandat et puis la personne qui exécute le mandat, ou bien si ça devient, si tout d'un coup vous avez une procédure juridique, mais là toujours un tribunal, il peut abroger, il peut prolonger les délais. Ça, c'est tout à fait possible. Dans les lois procédurales, il y a beaucoup de possibilités. Ça dépend, procédure civile ou ailleurs. Il y a beaucoup de possibilités juridiques pour prolonger les procédures. Mais normalement, vous êtes responsable pour remplir un contrat. Oui, de le remplir, quoi. Oui. Monsieur Washington. Ich habe noch eine Frage an Frau Bundesrätin Keller-Sutter, eine Frage zu dieser Rechtsvertretung. Und Sie schreiben, und das haben Sie auch ausgeführt, dass in Ausnahmefällen die Befragungen durchgeführt werden können, auch ohne Rechtsvertretung. Die Flüchtlingshilfe kritisiert das. Sie sagt, dass die Verlängerung der Fristen keine Kompensation sei für diese Befragungen ohne Rechtsvertretung. Und was mich interessieren würde, ist, aufgrund welcher Kriterien entscheidet das SEM oder dann die durchführende Behörde, dass jetzt eine Ausnahme bewilligt werden kann für eine Befragung ohne Rechtsvertretung? Also grundsätzlich entscheidet die Rechtsvertretung selbst. Wir haben diese Maßnahme getroffen, weil es im Tessin namentlich nicht mehr möglich war, die Befragungen mit diesen Rechtsbeiständen durchzuführen, weil die Rechtsbeistände aufgrund der Pandemie und aufgrund der Situation im Tessin nicht mehr in der Lage waren, dort zu erscheinen. Deshalb steht auch in der Verordnung, wenn es regional nicht möglich sein sollte, es ist eine Art Krisenfenster, in Anführungs- und Schlusszeichen, für diese Frage, oder weil sich ja die Fälle auch in einer anderen Region einmal massieren könnten. Und dem Bundesrat ist es einfach ein Anliegen, ich akzeptiere die Haltung der Flüchtlingshilfe, aber dem Bundesrat ist es eben ein Anliegen, dass Verfahren in diesem Staat weiterhin durchgeführt werden können. Hier im vorliegenden Fall Asylverfahren. Und die Rechtsbeistände können immer, wenn sie wollen, sie können teilnehmen. Wir entscheiden nicht, ob sie teilnehmen. Sie entscheiden, ob sie teilnehmen. Wenn sie nicht teilnehmen, haben wir zur Kompensation eben diese Fristverlängerung erlassen, damit auf der anderen Seite eben diese Verfahren weiter durchgeführt werden können. Das ist das Anliegen des Bundesrates. Ich habe es vorher ausgeführt. Oder wir müssen schauen, dass wir jetzt in diesem Notregime, in dem wir sind, nicht überall Notrecht haben, dass wir dort, wo wir das normale Recht haben, das normale Recht auch noch durchsetzen können. Wenn das aufgrund jetzt der Pandemie nicht möglich ist, dann muss man die Vorkehrungen treffen, ob rechtlich oder organisatorisch, damit das eben noch möglich ist. Aber vielleicht kann Herr Gatti keine Ergänzung. Madame Kleck. Ja, noch eine Frage an Frau Keller-Sutter. Im Tessin ist das Einkaufen für über 65-Jährige noch immer verboten. Eine Wiederhandlung wird mit Buße geahndet. Juristen monieren, dass damit das Diskriminierungsverbot in der Verfassung verletzt wird. Weshalb toleriert der Bund diese Tessiner Sonderregelung noch immer? Also ich habe das jetzt, muss ich ehrlich sagen, das habe ich jetzt nicht verfolgt. Herr Koch, wissen Sie, was im Tessin hier passiert? Ja, uns ist diese Problematik bekannt und im Moment ist man noch im Gespräch mit dem Tessin, das zu klären, auch inwieweit das wirklich juristisch ein Problem ist. Also das wird in den nächsten Tagen noch einmal geklärt und ich bitte Sie, diese Frage dann vielleicht Bundesrat Berse noch einmal zu stellen. Monsieur Hessler.
Ich habe eine Frage an Bundesrat Parmelin, eine Nachfrage eigentlich zu diesem Ausstiegsszenario aus den Maßnahmen. Es gibt ja bereits politische Forderungen Ihrer eigenen Partei, möglichst vorwärts zu machen. Es gibt Überlegungen, dass allenfalls vor allem die besonders schützenswerten Gruppen die Maßnahmen vor allem noch behalten sollten. Gibt es bereits erste Eckpunkte, wie diese Rückkehr zur Normalität aussehen könnte? Merci pour la question. Il y a beaucoup de milieux, je l'ai dit, qui se préoccupent maintenant de la suite. Je crois qu'il faut le répéter, on ne le répétera jamais assez, et ça a été dit ici, le travail est déjà en cours, d'une part au département fédéral de l'Intérieur, qui a des scénarios épidémiologiques, en concertation avec le SECO. Maintenant, l'inconnu jusqu'ici, c'est la durée de la crise, l'ampleur ou l'intensification, ou au contraire la décrue de la crise, et le travail que nous allons faire, qui est en cours, mais qui va être complété, c'est vraiment de voir, en fonction des différents scénarios que nos spécialistes vont faire, quelle stratégie on pourra mettre en œuvre au moment où le département fédéral de l'Intérieur, surtout l'Office fédéral de la santé publique, pourra dire « oui, là, c'est maintenant possible ». J'exclus pas, le Conseil fédéral n'exclut pas, peut-être que dans certains secteurs de l'économie, des petits assouplissements strictement encadrés puissent avoir lieu. Ça, c'est pas exclu, ça n'a jamais été exclu, mais ça doit, encore une fois, respecter les prescriptions de l'Office fédéral de la santé publique. C'est le cas, par exemple, dans certains secteurs où les prescriptions ne pouvaient pas être remplies. Si tout à coup on peut prouver que les 2 mètres sont respectés, l'aspect désinfection et le nombre de personnes en même temps dans un endroit précis peut être respecté, il n'est pas exclu que le Conseil fédéral, après avoir naturellement s'être concerté avec l'Office fédéral de la santé publique, vienne avec certaines mesures ciblées d'assouplissement. C'est pas encore, je le dis très clairement, c'est pas encore une stratégie de sortie globale de crise. Wir nehmen eine nächste Frage am Telefon. Herr Nuffer vom Schweizer Fernsehen. Vielen Dank. Ich habe 2 Fragen. Eine am Bundesrat, an Bundesrätin Keller. Die SP fordert, dass man in der jetzigen Situation Flüchtlinge aus Griechenland in die Schweiz holt. Wird das die Schweiz angesichts der angespannten Lage wegen des Coronavirus jetzt tun und prüfen? Das wäre eine Nachfrage an vorhin, Frau Bundesrätin. Ja, ich glaube, Herr Nuffer, ich habe das vorher ausgeführt, oder? Wir konzentrieren uns auf die Hilfe vor Ort, wir konzentrieren uns auch darauf, tatsächlich dort Wort zu halten, wo ich im Januar vor der Krise gesagt habe, wir sind bereit, Kinder zu übernehmen. Aber es gibt hier im Moment keine international konzertierte Aktion. Ich denke, die internationale Gemeinschaft ist hier gefordert, vor Ort auch das zu unterstützen, was die Schweiz schon macht, die humanitäre Hilfe. Aber die Schweiz allein könnte jetzt nicht einfach ein Kontingent, so wie das gefordert ist, von Flüchtlingen übernehmen. Im Übrigen müssten auch die Kantone zustimmen. Das wäre schwierig. Wir versuchen jetzt dort zu helfen, wo wir es können, nämlich bei diesen Kindern, bei den Minderjährigen, wo wir Wege suchen, sie tatsächlich in die Schweiz zu bringen. Jetzt nehmen wir Ihre zweite Frage, Herr Nuffer. Herzlichen Dank. Ich hätte noch eine Nachfrage an Herrn Parmelin. Sie vertrösten die indirekt betroffenen Selbstständigen wie Physiotherapeuten, Grafiker, Fotografen, Spezialärzte mit möglicher Hilfe auf den 8. April. Und es gäbe nur Hilfe für Härtefälle. Andere Selbstständige erhalten ja schon Hilfe. Der Verband der freien Berufe reagiert wütend. Das sei ein Witz. Was sagen Sie? Je l'ai dit, M. Nuffer, et je crois que je le répète et je ne le répéterai jamais assez, nous analysons, nous devons délimiter le cercle des ayants droit de manière soigneuse. Nous devons ensuite pouvoir choisir le mode de rémunération ou de dédommagement de ces personnes ou de ces catégories de personnes. Il faut aussi voir que certaines
peuvent peut-être bénéficier aussi de certaines aides actuelles, pas toutes, c'est clair. Il y a ce qu'on appelle vraiment les cas de rigueur. Nous sommes vraiment en mode crise et l'objectif, c'est d'essayer de minimiser et de passer ce mode crise et de donner un appui vraiment ciblé dans les cas de rigueur. C'est pas, je le dis clairement, c'est peut-être dur, c'est pas maintenir la situation telle qu'elle existait avant la crise. Et le Conseil fédéral doit aussi avoir la vision globale de ce qui se passe parce que l'aspect financier à la fin aussi, équilibre financier, c'est aussi quelque chose qui doit être respecté et dont on doit tenir compte pour la suite. Ça serait aussi extrêmement dommageable si, sur le plan financier, à la crise économique, nous ajoutions une crise financière derrière. Nous n'en sommes pas là. Le Conseil fédéral, encore une fois, a donné des mandats d'analyse au SECO avec le département fédéral de l'intérieur pour soigneusement délimiter cette catégorie. J'ai parlé de 270 000 indépendants. Il faut vraiment regarder soigneusement ce dont il s'agit et après, nous prendrons les décisions. Monsieur Tsar. Aussi une question à Monsieur le conseiller fédéral Parmelin. On a entendu qu'il y aurait des entreprises qui reçoivent de l'argent pour le travail réduit et qui ont l'intention, ou ils envoient déjà les employés en vacances, qui les obligent à faire des vacances maintenant, pour les faire travailler peut-être pendant l'été. Est-ce que c'est juste? Est-ce que vous avez aussi des signaux comme ça? Est-ce que c'est légal aussi? Alors sur l'aspect juridique, je ne suis pas juriste, je vais demander à M. Zürcher, qui même s'il n'est pas juriste, connaît parfaitement le droit du travail, il va pouvoir vous répondre. Je n'ai pas personnellement connaissance chez moi de ce genre de cas, mais je pense que du côté du SECO et de la division du travail, on a connaissance. Et M. Zürcher est le mieux placé pour vous répondre. Oui, merci. Je ne vais pas faire un Cas par Cas, also Einzelfälle kann ich hier nicht beurteilen, aber grundsätzlich, was ist die Idee hinter der Kurzarbeitsentschädigung? Es ist nicht irgendwie Umsatzeinbußen oder Gewinneinbußen zu kompensieren, sondern es geht darum, ausgefallene Arbeitsstunden zu kompensieren. Das heißt, wenn jetzt ein Unternehmen, und das ist die logische Schlussfolgerung, ihre Mitarbeitenden in die Ferien schickt, dann sind das in dem Sinne nicht ausgefallene Arbeitsstunden. Und das muss man sich immer wieder vergegenwärtigen. Was ist die Zielsetzung letztlich der Kurzarbeitsentschädigung? Es ist der Erhalt von Arbeitsplätzen, dass die Leute in einem Arbeitsvertrag drin bleiben. Und deshalb ist am Ende eben entscheidend, was sind die ausgefallenen Arbeitsstunden. Wir haben im Moment die Situation, dass bereits bei der Gesuchstellung dieses Gesuch nur noch sehr oberflächlich und nicht kontrolliert, sondern plausibilisiert wird. Und dann erfolgt die Zahlung, so wie das angegeben wurde. Allerdings ist es so, dass man das nachträglich durchaus jeden Einzelfall rekonstruieren kann. Und das wird auch erfolgen. Nicht alle Fälle, die wir natürlich haben bei dieser großen Zahl, kann man die Kontrolle wahrscheinlich nicht flächendeckend machen. Aber es kann dann, wenn die Anspruchsvoraussetzungen nicht erfüllt waren zum Bezug von Kurzarbeit, selbstverständlich zu Rückforderungen kommen. Das ist das eine. Bis hin, wenn man sieht, dass vorsätzliche Täuschung hier gemacht wurde, dass man dann Strafanzeige erhebt. Prochaine question, Monsieur Serena. Oui, une question pour Monsieur le conseiller fédéral Parmelin. Ça concerne les crédits transitoires. Quand le Conseil fédéral a présenté cette mesure, on ne parlait pas d'abus. Maintenant, on va mettre en place une procédure justement pour éviter les abus. Est-ce que ces premiers jours ont mis en évidence la possibilité que quelqu'un puisse un petit peu profiter de cette situation? Quand vous mettez en place dans le droit d'urgence un système simple, non bureaucratique, efficace, il est clair qu'à un moment donné, il peut y avoir une certaine marge de manœuvre. C'est ça que nous voulons contrôler très strictement. Je rappelle qu'il y a des peines assez conséquentes, tant sur le plan financier que sur le plan pénal, au cas où il devait y avoir constatation de violation. Je rappelle aussi l'objectif, c'était de venir le plus vite possible
pour éviter des problèmes de liquidité aux entreprises qui auraient entraîné des faillites ou des fermetures d'entreprises, avec toute la cascade sur les postes de travail. Et actuellement, avec le département des finances qui gère cet aspect-ci, nous allons regarder. Déjà maintenant, il y a déjà certaines indications, certains contrôles qui se font de manière, mais peut-être très rapide. Nous allons renforcer ceci et très certainement aussi le contrôle fédéral des finances regardera ça d'un peu plus près, étant donné qu'il a réorienté toute sa façon de travailler sur le sujet. Merci. Vielleicht eine Antwort an Frau Nowak. Vorher haben Sie eine Frage gestellt. Ich habe die Antwort bekommen. Bis heute Morgen 6 Uhr konnten 3.833 Personen einreisen, die sich in einer Situation der äußersten Notwendigkeit befanden. Aber es wird nicht erfasst, die einzelnen Gründe dieser Einreisen. Das war Ihre Frage. Sie ist jetzt geklärt. Prochaine question, Madame, je vous en prie. Eine kurze Nachfrage für Herrn Parmelin. Sie haben vorhin von petits assouplissements ciblés gesprochen, falls das BAG grünes Licht gibt. Ist es auch denkbar, dass diese Lockerungen allenfalls sogar vor dem 19. April kommen, oder gilt bis dahin einfach sowieso das jetzige Regime? Écoutez, je ne veux pas vous donner de date. Peut-être que M. Koch a des indications plus régulières sur l'évolution de la situation. Ce qui est important, c'est, encore une fois, si nous devons venir à des assouplissements, c'est que l'Office fédéral de la santé publique, sur le principe, est d'accord, premièrement. Deuxièmement, que les mesures de sécurité, telles en matière de santé, les mesures sanitaires, peuvent être contrôlées et appliquées concrètement, et c'est seulement à ces deux conditions que le Conseil fédéral pourra naturellement entrer en matière. Quant au moment ou à l'état des faits, ça, il faut être extrêmement prudent à quel moment vous faites entrer de tels assouplissements. Actuellement, la situation, à ma connaissance, encore ce matin, mais enfin, je n'ai pas parlé avec M. Berset, peut-être M. Koch pourra nous donner les renseignements, elle est toujours extrêmement tendue en la matière. Je ne sais pas si M. Koch peut peut-être apporter des précisions. Oui, merci beaucoup. Oui, c'est juste, il y a toujours encore chaque jour plus de cas. Aujourd'hui, on a 17 000 cas confirmés. Ça veut dire plus ou moins 1000 cas plus que hier. Alors, c'est toujours encore en augmentation, même si l'augmentation a beaucoup ralenti. Merci. Madame Christen. Eine Frage an Herrn Koch. Im Hinblick auf einen Ausstieg aus den jetzigen Restriktionen fordert der Epidemiologe Althaus, die Schweiz müsse jetzt schon damit beginnen, Hunderte, wenn nicht Tausende von sogenannten Contact Tracern auszubilden, also Leuten, die verfolgen können, wer mit wem Kontakt hatte. Ja, wir haben diese Forderungen auch gehört. Wir werden sicher im Ausstiegsszenario sämtliche Optionen prüfen und dann selbstverständlich am Schluss auch dem Bundesrat vorlegen. Im Moment ist es wirklich zu früh, irgendwelche Schlussfolgerungen frühzeitig zu ziehen. Merci, Madame Vichard. Ja, vielleicht noch mal eine Frage zur Kurzarbeit. Herr Bundesrat Parmelin, Sie haben gesagt, ungefähr jeder Fünfte, also 20% der Angestellten sind heute in Kurzarbeit. Gibt es irgendwelche, also es wird ja immer mehr und wir sind jetzt schon im Zweit- und Drittrundeneffekt. Gibt es irgendwo dann mal einen Prozentsatz, bei dem Sie sagen, man kann dann die Wirtschaft gar nicht mehr neu starten? Also ist das einfach irgendwann mal zu viel? C'est une question difficile. Je crois que le Conseil fédéral, avec cet instrument, cherche avant tout à ce que les entreprises puissent conserver j'allais dire, le bien le plus précieux, c'est-à-dire les compétences humaines des personnes. Et c'est quelque chose qui finalement, j'allais dire, n'a pas de prix, mais est extrêmement important pour permettre le moment venu à l'économie de repartir sur les meilleures bases possibles. Alors, une des difficultés pour répondre précisément à votre question, c'est la durée de la crise. Est-ce que c'est 2, c'est 3 mois,
c'est 5 mois, c'est 6 mois? Est-ce qu'il y aura une décrue et puis éventuellement une nouvelle remontée, mais peut-être moins forte? Ces aspects-là, le Conseil fédéral va les analyser soigneusement, mais jusqu'ici, il a toujours voulu engager le maximum de moyens par les canaux qui existent. Et le Kurzarbeit, la réduction de l'horaire du travail, est un des canaux les plus efficaces. Et jusqu'à maintenant, il ne va pas changer de stratégie. Mais encore une fois, il doit régulièrement analyser la situation. Il y a l'aspect alimentation financière qu'il ne faut pas négliger, naturellement. Wir nehmen eine Frage per Telefon. Herr Fabian Fellmann. Vielen Dank. Eine Frage zu dem Schutz der Risikogruppen. Gibt es Überlegungen, die Frage geht an Bundesrat Parmelin, gibt es Überlegungen, den Artikel 10c Absatz 2 und 3 wieder anzupassen? Das ist jener, der die Teilnahme von Risikogruppen bei der Arbeit betrifft, um diese Risikogruppen wieder stärker zu schützen. Dieser Artikel wurde ja einmal gelockert, ein bisschen umformuliert. Und gerade gewerkschaftliche Kreise fordern da einen stärkeren Schutz. Merci pour la question. Ce matin aussi, nous avons dans l'ordonnance fait ce qu'on appelle un toilettage, sauf erreur, en français, pour formuler au mieux ou adapter les formulations qui avaient été faites. Et le Conseil fédéral a intégré ces modifications de l'ordonnance de ce matin, qui d'après lui sont ce qu'il y a de plus précis actuellement. Je ne sais pas si peut-être ma collègue Keller-Sutter a quelque chose à rajouter, puisque c'était quelque chose qui a été fait au niveau en concertation entre le département fédéral de l'Intérieur et l'Office fédéral de la Justice. Ja, ich kann einfach sagen, das EDI und das ERPD haben jetzt einmal eine formelle Überarbeitung vorgenommen dieser Verordnung. Aber die Sozialpartner sind zurzeit in Diskussion betreffend dieses Artikels 10c und versuchen hier eine gemeinsame Lösung zu finden nach den, ja, ich sage jetzt etwas der Polemik oder auch den Spannungen, die auch in der Öffentlichkeit entstanden sind. Möchte aber klar sagen, oder es wurde ja behauptet oder gesagt in den Medien, man könne jemanden zwingen zur Arbeit. Das ist nicht der Fall. Ein Arbeitgeber kann nicht eine, ich sage jetzt, verletzliche Person zwingen zur Arbeit, aber der Arbeitgeber ist jetzt nach der heutigen Verordnung verpflichtet, einen Arbeitsplatz zur Verfügung zu stellen, der die Bedingungen des BAG einhält. Aber weitere Präzisierungen werden jetzt durch die Sozialpartner erarbeitet. Prochaine question, Monsieur Brocci. Ja, noch eine Frage zu den Zweitwohnungen und die Furcht gewisser Orte, dass die Leute eben an Ostern kommen. Es wurde zwar schon vorhin gefragt, aber vielleicht die Frage an die Justizministerin. In den letzten Tagen hat ein verzweifelter Gemeindepräsident einer kleinen Gemeinde im Tessin gesagt, bitte bleibt zu Hause. Bereits jetzt ist 1/3 der Wohnungen besetzt durch Leute aus der Deutschschweiz. Vielleicht die Frage nochmals, haben diese Gemeinden nichts in der Hand, um da einzuschreiten? Nicht meine persönlich, das ist jetzt meine Beurteilung, nein, weil die Bewegungsfreiheit an sich ja nicht eingeschränkt ist in der Schweiz. Und wenn diese Personen Besitzer sind des Eigentums, können sie es auch nutzen. Aber es ist jetzt eine Frage der Solidarität. Und es wurden verschiedene Fragen von Ihnen jetzt gestellt. Ja, wann steigt man aus? Wann ist das Datum? Was macht man mit dem schönen Wetter, das vielleicht noch kommt übers Wochenende? Und wir können einfach appellieren an die Menschen in diesem Land, wenn wir wollen, dass dieser Zustand schneller zu Ende geht, dann müssen wir jetzt auch etwas Geduld haben und diszipliniert sein. Je mehr wir uns alle daran halten, desto schneller geht es. Und wenn man sich nicht daran hält oder auch noch andere Regionen belastet, dann geht das einfach auch länger. Und es ist wirklich auch eine Frage der Solidarität mit den Regionen, hier im vorliegenden Fall jetzt mit dem Tessin oder auch mit Graubünden, dass man zu Hause bleibt über Ostern und dass man halt jetzt einmal nicht alles in Anspruch nehmen kann. Es ist halt auch eine Phase des Verzichts im Moment, auch wenn das nicht immer ganz einfach fällt. Prochaine question, Monsieur Moser. Oui, j'ai une question à Monsieur Parmelin en tant que vice-président de la Confédération. Est-ce qu'il a une raison particulière que Monsieur Berset ne soit pas présent aujourd'hui?
le Conseil fédéral a toujours pris les décisions là où il y a des points extrêmement importants à communiquer. Aujourd'hui, Madame la ministre de Justice et Police a des points très précis sur l'asile. J'avais des communications aussi à faire qui concernent aussi en particulier le département des Finances. Nous avons toujours décidé que c'était les ministres qui étaient sur ces points-là et qui avaient quelque chose de précis à communiquer qui venaient devant la presse. Mais je vous rassure, vous retrouverez certainement M. Berset très bientôt. Malheureusement. Prochaine question, Madame Christen. Eine Frage an Herrn Koch. Das BAG hat ja kommuniziert, dass es Engpässe gebe bei den Tests. Nun kommen aber Rückmeldungen von Ärzten und von Labors, die sagen, man sei nicht ausgelastet, man könnte durchaus die Kapazitäten weiter erhöhen. Worin genau liegt denn aktuell noch der Engpass? Bei den Tests gibt es im Moment keinen Engpass mehr. Es wurden auch 16.000 Tests durchgeführt seit gestern. Und man wird selbstverständlich schauen, ob man die Kriterien ausweitet, um noch mehr Tests auszuführen. Das werden wir studieren, machen wir aber sicher nur, wenn es dann auch sinnvoll ist. Vielen Dank. Nächste Frage am Telefon, Herrn Bernett von CH Media. Ja, eine Frage, ich denke an Herrn Parmelin. Die Kollegen von Tamedia haben heute berichtet, dass der Bundesrat ein Paket für die Kitas plant. Viele Kitas sind ja auf Anordnung des Bundesrats weiterhin geöffnet. Die Eltern sind aber angewiesen, ihre Kinder nur in die Kita zu schicken, wenn es unbedingt notwendig ist. Das führt zur Situation, dass die Eltern Beiträge für die Kita zahlen müssen, ohne dass sie ihre Kinder hinschicken. Können Sie bestätigen, dass der Bundesrat hier eine Finanzierungslösung am Ausarbeiten ist? Ja, Herr Parmelin hat mir gesagt, ich darf da antworten. Also, wie es vorher gesagt wurde, kommuniziert der Bundesrat, wenn er Entscheide getroffen hat. Und er spekuliert sicher nicht über verschiedene Maßnahmen, die auch noch getroffen werden könnten. Also wenn ein Entscheid zu diesem Thema gefällt wird, dann wird der Bundesrat auch den Entscheid allenfalls kommunizieren. Prochaine question. Nous prenons encore quelques questions. D'ici quelques minutes, nous allons aussi conclure cette conférence de presse. Donc je vais essayer d'aller dans l'ordre. Monsieur Guessa. Oui, une question pour détendre l'atmosphère peut-être, mais néanmoins sérieuse de ma part. Donc vous nous parlez d'une pénurie qui approcherait de beurre et d'œufs. Est-ce que ça veut dire que les Suisses se sont mis chez eux à la confection massive de gâteaux? Et plus sérieusement, est-ce que cette pénurie qui pointe le bout de son nez vous inquiète? Non. Pour répondre à la deuxième partie de la question, non. Simplement, les marchés agricoles et la production agricole correspondent à différents facteurs, est influencée par différents facteurs. Il y a des aspects coronavirus, il y a des aspects politiques agricoles qui remontent aussi à quelques mois ou à quelques années. Si on prend l'aspect beurre, le marché du lait, mais là on entre dans le fine-tuning, mais je veux bien essayer de répondre. Le marché du lait s'est réorienté, vu l'aspect prix, vers la fabrication de fromage à l'exportation plutôt que vers du beurre parce que c'était plus rentable, tout simplement. Donc le marché s'est adapté. Est-ce que par les décisions que le Conseil fédéral a prises ce matin dans le cadre du droit ordinaire, c'est de pouvoir anticiper le cas échéant, de pouvoir équilibrer le marché en important, si c'était nécessaire, une certaine quantité de façon à ne pas régulièrement venir toutes les semaines ou tous les 15 jours ou tous les mois devant le Conseil fédéral en demandant quelque chose. C'est quelque chose qui figure dans les ordonnances d'application actuelles. Et puis, vous avez d'autres aspects qui sont des conséquences de l'aspect corona. Je laisse de côté l'aspect des œufs, qui est aussi quelque chose de spécial. On approche l'époque de Pâques. Mais si vous voyez simplement les conséquences de la fermeture des restaurants, de la fermeture, par exemple, de McDonald's, eh ben, ça a des conséquences sur le marché de la viande. Nous approchons de Pâques. Vous avez une spécialité qui est à Pâques, c'est la viande, on dit en allemand Gitzi, la viande de chèvre ou la viande de cabri. C'est quelque chose qui a lieu à Pâques, mais aujourd'hui, les restaurants
et les principaux acheteurs de cette viande, eh ben, ils ne sont plus là du simple fait des différentes mesures qu'on a prises et du simple fait des mesures restrictives que la Confédération a prises. Et simplement, ce que le Conseil fédéral a décidé par le biais de cette ordonnance, c'est de stabiliser le système pour que, d'une part, il n'y ait pas des pertes inutiles de marchandises, parce que si vous prenez la viande, vous ne pouvez pas simplement dire à un animal, maintenant tu arrêtes de manger, tu arrêtes de grossir. À un moment donné, vous devez pouvoir abattre la bête et la stocker ou la vendre. Et c'est cet aspect équilibre du marché aussi à différents niveaux qui a été pris en compte ce matin. Je m'empresse de dire que ce n'est pas quelque chose de spécial cette année, c'est quelque chose qui a déjà eu lieu plusieurs fois dans l'histoire de la Suisse. Et pour répondre encore clairement à la deuxième partie de la question, non, nous n'avons pas peur que les Suisses fassent plus de gâteaux et il n'y ait pas assez à manger de ce côté-là. L'époque de Pâques, c'est l'époque où il y a énormément de consommation d'œufs aussi. Merci. Prochaine question, Monsieur Washington. Ich habe noch eine Frage an Frau Bundesrätin Keller-Sutter. Die Rückweisungen an der Grenze, Sie haben vor circa 2 Wochen dazu schon Stellung genommen und haben das damals mit Dublin begründet. Dann gab es Experten, die sich in der Öffentlichkeit anders geäußert haben, dass es mit Dublin eben genau nicht vereinbar sei. Heute haben Sie sich auf den Notrechtskompetenzartikel 185 der Bundesverfassung berufen. Ist das also sozusagen ein Widerspruch zur damaligen Aussage oder das Eingeständnis, dass es eben mit Dublin nicht vereinbar sei? Und ist die Schlussfolgerung, dass Flüchtlinge eigentlich mit dem Fallschirm in der Schweiz landen müssten, wenn sie einen Zugang haben wollen zum schweizerischen Asylsystem? Also das ist kein Widerspruch. Es ist so, dass im Falle eines Notstandes es der Schweiz gestattet ist, völkerrechtlich gestattet ist, dass sie Asylsuchende an der Grenze, wenn sie aus einem sicheren Drittstaat kommen, zurückzuweisen. Die Dublin-III-Verordnung sieht das eben auch vor, wenn man, das habe ich so gesagt, wenn ein Schengen-Staat oder wie wir ein assoziierter Staat wieder Grenzkontrollen durchführt aufgrund jetzt hier einer Notlage. Das ist absolut zulässig. Ich habe das auch gehört, dass das so geäußert wurde, aber es ist nicht korrekt. Es wurde auch gesagt, man verstoße gegen zwingendes Völkerrecht und das ist doppelt nicht korrekt. Zwingendes Völkerrecht ist Non-Refoulement. Oder es ist so, völkerrechtlich ist kein Staat verpflichtet, jetzt ein Asylgesuch oder ein Asylverfahren durchzuführen. Er ist aber verpflichtet, jemanden nicht in einen Staat zurückzuweisen, in dem er verfolgt wird. Das ist zwingendes Völkerrecht. Und das haben wir damals gesagt und ich sage heute noch das Gleiche. Diese Situation wurde übrigens 2016 schon einmal geprüft. Man ist damals bei der Flüchtlingskrise, man hätte ja davon ausgehen können, unter Umständen, dass man in eine Notlage gerät, weil zu viele Leute kommen, dass man Leute abweisen müsste. Und von daher waren wir auf diese Frage vorbereitet. Aber nochmals, Artikel 185 gestattet uns, also Bundesverfassung, hier notrechtlich das Asylverfahren sozusagen zu übersteuern. Wir sind völkerrechtlich nicht verpflichtet, ein Asylverfahren durchzuführen. Das Völkerrecht verlangt das nicht. Wir dürfen aber nicht gegen zwingendes Völkerrecht verstoßen. Das heißt, das Non-Refoulement-Gebot gilt selbstverständlich, aber das ist ja hier jetzt nicht anwendbar, oder? Weil das ist die EMRK, das ist die Anti-Folter-Konvention und das ist die Genfer Flüchtlingskonvention. Wir dürfen nicht in einen Staat zurückweisen, wo unmenschliche Behandlung oder Folter droht und das ist in den umliegenden Staaten nicht der Fall. Im Übrigen ergibt sich das faktisch aus dem Dublin-Stopp, oder? Wir haben mit 17 Staaten, glaube ich, haben Dublin ausgesetzt und das heißt, andere machen das auch, oder? Also, das heißt, dass andere Staaten auch primär sagen, im sicheren Drittstaat kann ein Asylgesuch gestellt werden. Man übernimmt nicht jemand. Jetzt die Frage mit dem Fallschirm. Nein, es gibt natürlich noch die grüne Grenze, oder? Es ist nicht so, dass eine Grenze absolut dicht kontrolliert werden kann. Das war noch nie so. Und es hat Personen, die halt über die Grenze kommen oder die vielleicht irgendwie schon hier waren, untergetaucht waren und ein Asylgesuch stellen, dann
prüfen wir selbstverständlich dieses Asylgesuch. Es gibt aber sogar Lehrmeinungen, möchte ich auch sagen, ich sage jetzt nicht, wir machen das, aber es gibt sogar Lehrmeinungen, die sagen, dass selbst bei einem Grenzübertritt in einer Notlage man das Gesuch nicht prüfen muss, wenn man in einen sicheren Drittstaat zurückweisen kann. Merci. La toute dernière question, Madame Christen. Eine Frage an Bundesrat Parmelin. Sie haben ja gesagt, es braucht Zeit, bis Sie eben Lösungen haben für die indirekt betroffenen selbstständig Erwerbenden. Der Kanton Zürich, der hat ja eine Lösung bereits. Die Gemeinden können dort Nothilfe leisten an Selbstständige und Kleinstunternehmer. Wird das gar nicht geprüft auf Bundesebene? Alors, c'est quelque chose qui va être analysé et votre question le montre. Nous devons, et c'est ce que nous allons faire, impliquer aussi les cantons. Il y a plusieurs cantons qui ont déjà certaines mesures ciblées, même certaines communes ont des mesures ciblées, et ça fait partie de la recherche de solutions. C'est quelque chose qui n'a pas été exclu, mais qui doit être approfondi avec les cantons, particulièrement pour le canal de paiement. Comment est-ce qu'on peut procéder à ce niveau-là? On peut aussi imaginer que par le biais des administrations fiscales, il y a des pistes qui permettraient de pouvoir arriver rapidement avec les moyens pour aider les personnes, une fois naturellement que le Conseil fédéral a délimité le cercle. Donc, votre question est pertinente et le canton de Zurich, qui est très dynamique, a montré la voie et nous allons naturellement nous concerter avec les cantons. C'est déjà le cas d'ailleurs. Merci, Monsieur le Vice-président. Nous concluons ici cette conférence de presse. Je vous remercie. Vous souhaite à toutes et à tous une excellente fin de journée. Respectez les distances en sortant. Merci beaucoup.